Scotland Sage Teil 1 von Peter Dirnberger. Gesprochen von Andreas Kock. In den Highlands in Schottland, da liegst du, mein Herz. In den Highlands von Schottland, da gab's Kummer und Schmerz. Und die Freiheit so hoch gab mein Leben dafür. Ja, die Highlands von Schottland sind so nah, sind bei mir. Und die Wege der Freiheit führen lang, hoch hinauf. Und ich gehe den Weg und ich gebe nicht auf. Wir waren so frei und wir folgten dem Ruf und wir kamen von fern. Als der Funke im Herzen die Freiheit erschuf, in den Highlands von Schottland, da lag unser Ziel. Und mit dem Gefühl, mit den Fahnen der Freiheit, ging es nunmehr voran, als die Saga, das Märchen, die Hoffnung begann. Und die Klänge der Backpipers und die Drums und die Guns, in den Highlands von Schottland gab's den feurigen Tanz. War das Glück wohl bei uns, denn wir waren bestellt von dem Glauben der Liebe von unserer Welt. Und die Fahnen, die brachen die Lanzen in zwei, und der Klang der Kanonen war die Sprache dabei. Wie gemalt diese Welt, und so rein und so gut, ward die Erde getränkt von dem feindlichen Blut. Und ich dachte an dich, an die Burg, an den See, auf den Zinnen des Turms, da lag schon der Schnee. Und dann war's vorbei, und die Seelen im Wind, schwarze Schatten im Wald und ein weinendes Kind.